Yo Leute, was knapp? Ich bin Smerd, mit Comedy Shorts Gamer wollte ich gerade sagen. Oh, der Horn, Digga. Guck mal, der fährt mich einfach an. Auf jeden Fall ballern wir ein bisschen. Komm her, Digga. Was ist denn los mit dir? Hey, wird frech, Digga. Lass mich mal verprügeln. Oh. Ey, nicht mich. Was? Was ist los mit dir? Was ist los mit dir, Digga? Der Gamer-Post hat mich zusammengekrüppelt. Digga, du wolltest mir dein Auto zeigen. Wo ist dein Auto? Komm her. Nein, das ist nicht das da hinten, oder? Das ist schon eine geile Karte. Das ist ein Wettmobil. Aber ganz ehrlich, Digga, habe ich nicht Swag. Weißt du, was mir auffällt? Ich sehe aus wie Ali G, Digga. Bist du Anton? Du bist am Arsch. Aber Digga, habe ich nicht Swag. Guck mal, ich gehe sogar auf dein Auto. Oh, meine Beine sind in deinem Auto drin, Digga. Guck mal hier. Ey, der klaut meine Karte und fährt weg. Der BOOM! Mr. Gamer-Post, du Hurensohn. Wichst, Kind, ey. Gib mal deine Mutter, Vögel, ne? Fick deine Mutter, du Hurensohn. Junge, was willst du, du Hurensohn, Junge? Fick deine Mutter, siehst du nicht? noch ein Stück weit machen wollen noch ein Stück weit machen wollen ich konnte ein besseres Headset du und so und wo ich deine Mutterskriege was Alter ich fick deine ganze Generation du und so und kommt euch allen allen ein besseres Headset alle als mal du und so und als Maul rennt ich ich fick deine Mutter ja mal kicken Geldsack kaufen du und so nana ich bin deine Mutter weißt denn was du überhaupt hier sagst deiner Mann Dicke, dicke Lippe bist du sicher? Spaß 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 Oh was? Was? oh Scheiß Bullen Komme was war das Digga du fliegst einfach hierhin Ey, was? Ey, der hat mich bei einem Bullen ab, Digga. Gegen den Knast einfach. Lass mal zusammen den Knast. Arschfick. Gibt es hier keinen Stunting oder so? Hast du so eine Rampe? Oh. Fahre einfach irgendwo gegen den Felsen, dann machst du schon ein paar. Okay, Digga. Gte, was alles endet hier? Oh. Jetzt aber. Mach einfach so für Sixty. Okay. Boah, wenn der jetzt Crash macht, ne? Ruhe. Komm her, Digga. Komm rein, ey, komm, Hubschrauber. Kannst du fliegen? Ja, sicher. Boah, Kopfschmerzen, Kopfschmerzen. Boah, boah, boah. Boah, was das denn, Digga? Passt. Ich glaube, hier wohnen du Will Smith oder so. So, pass auf. Fingen wir einfach nur mal nach oben. 5 Euro, dass ich überlebe. Wer hat mich überlebt? Der Verlierer muss einmal von den anderen seine Eichen lecken, Digga. Die werden beide verlieren, aber okay. Ich sage, ich werde überleben, Digga. Okay. Der Verlierer leckt einmal die Eichel von anderen. Ja, aber nur im Spiel. Drück mal Ego-Perspektive. Unnormal. Du siehst aus wie eine Schwuchtel, Digga. Du siehst der wie schwul aus, Digga. Als ob du deinen Schwanz in der Hand hältst. Wollen wir Ego runterspringen? Boah, komm, Digga. 3, 2, 1, go. 2, 1, go. Boah, mein Leben ist geklatscht. Schade, Alter. Ich bin direkt zerstört. Untertitelung des ZDF, 2020